So ein paar Parallelen zu Leuten, die wir erkannten aus der Szene. Und so ist das gewachsen. Seine Frau Franziska Ömer, ganz bekannte Frau mit Herbert Herrmann, bekannt gewesen. Ja, Herbert Herrmann ist auch bekannt. Ex von Susanne Uhlen. Ja, Tatort Schimanski und von Steinberger. In Zürich stand sie auf der Bühne. Ja, ja. Also es war schon gewaltig schön. Du sprichst immer vom Past, da war Horst Jankowski. Ich habe jetzt nicht verfolgt. Lebt er noch? Nein, nicht mehr. Nein, er lebt nicht mehr. Er lebt nicht mehr. Seit einigen Jahren, also verstorben. Krankheitsgrund möchte ich nicht. Aber er ist einfach verstorben. Ja, ja. Alles klar. Jetzt habe ich noch mal eine Frage. Wir haben ja nun Silvester und du machst ja auch ab und zu musikalischen Frühschoppen. Das wird hier jetzt auch wieder im Neujahr sein, dass du hier einen kleinen Branch machst. Was wünschst du dir denn so für das neue Jahr? Na ja, für das neue Jahr wünsche ich mir, dass ich noch lange und gut bei Stimme bleibe. Für das neue Jahr, das ist eine gesundheitliche Voraussetzung wie wahrscheinlich jedermann. Ist immer wichtig, ja. Ist äußerst wichtig und dass es noch lange so weitergeht. Also ich versuche immer ein wenig dynamisch zu bleiben. Das ist natürlich ein wunderbares Statement, was du da gerade abgegeben hast. Ich kann nur sagen, wir wünschen dir unser Midnight Rocks Team. Wir wünschen dir für die weitere Zukunft des Schneewittchens mitsamt deinem Team alles Gute. Weiterhin die Erfolgsschiene. Und dann danke ich dir noch mal ganz herzlich für dieses aufschlussreiche Interview. Ja und für euch meine Lieben kann ich nur sagen, wir haben jetzt wieder einen schönen Titel, den Manfred singt. Und zwar ist das der Titel Let it be me. Bitteschön, Sister Rock wünscht euch viel Spaß dabei. Bitteschön, Sister Rock wünscht euch viel Spaß dabei. Bitteschön, Sister Rock wünscht euch viel Spaß dabei. Without you, sweet love, what would life be? So never leave me lonely, tell me you love me only. And set you away, let it be me. If for each bit of gladness someone must taste of sadness, I bear this sorrow, let it be me. No matter what surprises, I may sacrifice this. So, sister mother, let it be me. To you I'm praying, to you what I'm saying. Please let your heart be, for me just me. So never leave me lonely, tell me you love me only. And set you away, let it be me. So never leave me lonely, tell me you love me only. And set you away, let it be me. My Lord, the days are colder. So let me take your hand and lead you through the snow while I'm on. Oh-ho, oh-ho, oh-ho. My Lord, the year is colder. So let me hold you tight and while away this winter night. Oh-ho, I see the firelight in your eyes. Come kiss me now before it dies. Come kiss me now before it dies. We'll find a winter world of love, cause love is warm in December. My darling, stay in my arms till summer comes along. Oh-ho, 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 oh-ho. And in your winter world of love, you see, we'll always remember. The day there's no lay on the ground, we found going on the world of love. Oh-ho, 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 oh-ho. Because the nights are longer, we'll have a time to say such tender things before each day. Oh-ho, oh-ho, oh-ho. Oh-ho, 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 oh-ho. And then, when love is stronger, you have to give your heart and promise me we'll never pardon. Oh-ho, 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 oh-ho. And then the end is the ring. I'll be so glad to have you near. We'll find a winter world of love, cause love is warm in December. Oh-ho, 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 oh-ho. My darling, stay in my arms, till summer comes along. And in your winter world of love, you see, we'll always remember. The dead and snow lay on the ground and found in the wonder world of love. We'll find a winter world of love, cause love is warm in December. My darling, stay in my arms, till summer comes along And in your winter world of love, you see, will always remember The dead and snow lay on the ground, we'll find, oh, in the winter world of love The dead and snow lay on the ground, we'll find, oh, in the winter world of love Ja, meine Lieben, das war der wunderbare Song Winter World of Love Und in dem Zusammenhang habe ich doch nochmal an Manfred eine Frage Wie ist es zu diesem Song gekommen, Manfred? Ganz einfach, also durch unsere, Gott sei Dank, tolle Gäste-Schar Da kam der Wunsch, der Wunsch, der Wunsch Und so entstand diese CD 2001, Tatort Wodenzimmer, Winter World of Love Und die anderen Titel Also eigentlich das, was da zu hören ist, waren Gäste-Wünsche Wunderbar, ich hoffe, das bleibt nicht nur bei dieser einen CD, mein lieber Du Müsste ich nochmal so eine richtige, ja, eine Wunschliste Und ich müsste auch nochmal diese Crew bekommen, die ich mir gerne wünsche Ja Da gibt es so zwei, drei Typen um mich rum, Typen meine ich positiv, die es richtig drauf haben Und mit denen würde ich gerne nochmal eine CD produzieren Also darauf freuen wir uns und das wollen wir hoffen, dass Manfred das in die Tat umsetzt Ich werde das natürlich dann wieder euch vorstellen, meine Lieben Und ich muss ja eins sagen, Manfred hat eine wunderschöne Stimme, die wirklich dem Ohr schmeichelt Also ich persönlich muss sagen, ich habe bei manchen Tamriss eine Gänsehaut gekriegt Und ja, ich hoffe, dass Manfred die zweite CD macht Wir sind gespannt Und nun folgendes Es sind nur noch 15 Minuten bis zum großen Knall Das heißt also, das Schneewittchen-Team Manfred, Tina und auch Gerd Sowohl als auch das Midnight Rocks-Team Jango TV, Martin Hesse und meine Wenigkeit Wünschen euch Einen perfekten Rutsch Ich hoffe, ihr habt eure guten Vorsätze zurechtgelegt Besser wär's Aber es muss ja auch nicht unbedingt sein Man kann die ja auch verwerfen und neu gestalten Prosit Neujahr Ich sage Ciao Bye Bye Das ist sehr schön Vielen Dank. Vielen Dank.